Jetzt hebst du Latz. Dann fiel ich halt allein, ja. Dann fiel ich halt allein, ja. Sie lassen heute aber schon noch leben. Ja. Irgendwie auch noch geil. Nö. Dann fiel ich halt allein, ja. Dann fiel ich halt allein, ja. Keine Leute, ja. Irgendwie auch noch geil. Stop it. Get some help. Ja, juckt mich ein Feuchten. Also gut, in dem Fall hallo und herzlich willkommen zu einer Das soll ich jetzt wollen sagen. Weiteren Folge von Minecraft Chrome. Ich glaube, schon die sechste, oder? Sie? Ja, alles easy. Alles easy beim Kübel. Kübel voran, beim Ofen. Wo Alter, wahrscheinlich muss ganz kurz. Nur so einfach, ich bin nebenbei noch das Video am Rendern, deswegen muss ich jetzt das schnell abbrechen, weil Nur die Frage ist halt, wen juckt? Bist du lost? Nein. So, sollte es besser gehen. Es laggt zwar immer noch, aber Ah ja, perfekt. Es laggt zwar immer noch. Hast du Gold? Eins Gold. Ah, jetzt ist gut, jetzt ist gut. Hast du eins Gold? Ich habe 9 Gold. Ich glaube, da kannst du auch Gold holen. Das wollte ich nicht. Das kann ich nicht Ja, aufsammeln. Ah, nur 9 Rohgold. Ah, lost. So, will. Ich habe jetzt mir schon mal einen Golden Apple gemacht. Ah, ja, perfekt. Ich habe das Gefühl, ich sterbe heute. Also aber nicht Ja, von aber mir. was ist so unser Plan heute? Silas umbringen. Ah, absolut, Ah, ja. absolut vergessen zu schauen, ob noch Leute im Server sind, aber in dem Fall nicht. Nein, ich habe geschaut beim Joinen. Alles easy. Im Jointen. Wir sollten endlich mal etwas zu essen haben, das ist noch wichtig. Ich kann es essen. Oh. Okay, wir müssen in die Richtung. Wir haben, glaube ich, die Höhle mehr oder weniger abgeklappert. Es bringt ja nichts, in die Höhe zu gehen. Oh, Eisen. Mein Eisen ist fertig. Danke, André. Ja, ich gehe mal in die Richtung. Bin ich jetzt richtig? Towards, ja. Ah! Also! Drei Blöcke Abstand dazwischen, oder? Ja. Also, mein Plan ist, in dieser Folge noch meinen, das wird die letzte Mining Folge, scheißegal, wie viel Dias oder was weiß ich, das wir finden. Dann gehen wir an die Oberfläche in der nächsten Folge. In der übernächsten Folge schauen wir dann entweder, gehen wir go Villages machen. In die Zürich, ich will noch nicht zu weit für einen Spoiler, weil irgendwann kommt mal das Video. Oh. Was Und kommt denn noch? Irgendwann kommt dann mal das Video und Hä? Ja. Wieso Siro, jetzt willst du für einen das Zeug Spoiler? selber Ich weiss ja noch nicht, was ich mache. Was wollt Siro, ihr willst du- mitnehmen? Unser Material. Mal, ich gehe nachher wieder zurück, wenn es fertig geschmolzen ist. Chill. Ja, komm. Ich habe übrigens den Herdöpfel mitgenommen. Ja, perfekt. Das Gold habe ich jetzt übrigens dabei. Ah, lost. Alles, 8. Ja. Aber du hast eh keine Äpfel Oh, mehr, oder? Ziro! Ziro! Dias. Dias! Oh lol, jetzt hast du Glück. Ey, Kies verschwer. Alter, ich hasse Kies. Jetzt hat mir richtig lange den Weg versperrt. Aber nur zwei. Alter, ich höre nur, wie Lava plodert, Alter, das gefällt mir gar nicht. Mir schon. Oh, noch mehr Dias! Oha, du Glückliche. Ach, ich glaube, deswegen höre ich die Lava auch. Weg der Dias. Ah ja. Oh, Level 20. Und wie viel Dias? 18 Dias. Ah, meine Fresse, Digga. Ah ja, perfekt. Alter, wie viel Kies jetzt kommt jetzt da, Alter? What the fuck? Ja, das hatte ich eben vorher auch gehabt. Zero ist ein Problem, hä? Nein. Ja, doch, dich. Was ist das für ein Block? Minecraft-Block. Tiefstein. Ist immer noch niemand online, oder? Hoffe ich. Nein. Sandstein nehmen wir einfach mal zur Sicherheit mit. Ah, Zero, wenn wir nachher die Oberfläche gehen, ich glaube, wir werden dann unter Wasser. Ja. Ah, ich muss ja Redstone mitnehmen. Also nicht mitnehmen, einfach abbauen. Aber wegen dem, falls sich jemand fragt, warum sind wir nicht im Strip minen, das wäre viel effizienter. Ganz einfach, wir müssen in die Mitte kommen. Ich muss Wasser! Lost. Wasser! Wasser, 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 Wasser. Nein, jetzt muss ich Obsidian abbauen. Nein, komm, ich gehe einfach eins tiefer. Wenn jetzt hier Lava kommt, bin ich einfach verloren. Ja, da kommt Lava, ich bin verloren. Ah! Brennst? Oh, es brennt. Oh, ich habe einen Cobblestone Generator gemacht. Oh, Wasser! Hallo, Zero. Ich bin unter dem Wasser. Eben, du hast das Gold mitgenommen, hast du gesagt? Ja. Cobblestone. Bist du der Cobblestone? Ja, Mann. Schon mal schön, hä? Mhm. Ah, es ist belastend, ich bin unter dem Lavasee. Was mache ich? Leben. Ein Ja, aber ich glaube eben nicht mehr lang. Oh, meine Fresse. Zero, wenn holst du jetzt noch. Oh, ach du Scheiße. Ein Magma-Block. Hast du ja dort mitgenommen? Nein, eben nicht. Eben müssen wir jetzt mal zurückgehen noch. Ja, mach du das. Du kannst es eh besser als ich. Ja, moin. Wenn wir schon in dieser Folge rauf? Wieso? Wieso, was siehst? Wasser. Ah, ich habe keine Fackel mehr in der Offhand. Deswegen. Sie haben einfach nicht besonders viel Essen mehr. Und Gold? Jo, Maschallah. Maschallah, der hübsch. Maschallah. Hilfe! Du musst die Baustelle auch mal schalen. Nö. Wieso? Ah, da kommt immer noch Wasser rein, lol. Maschallah, hä? Valhalla, so Maschallah. Ich will das Was? Gold. Ach, gib mir Gold, ja. Schieb's dir rein, schau. Mache ich immer gern. Alle Augen sind gewesen. Ja, Bro, ja, du sammelst alles mein Gold auf. Schön, hä? Was brauche ich Cool, nicht? sammle ich das auf. Cobblestone. Sammle das gar nicht auf im Fall. Ja, jetzt habe ich 7 Gold, perfekt. Wir müssen irgendwie da durchkommen. Wo durch? Ich denke, ich gehe in die Tiefe. Oh, ich denke, ich gehe doch nicht in die Tiefe. Oder doch? Ah, Interessant. Ja, dort ist so eine geflutete Höhle mit diesen Magmablöcken. Der Interessant. Der imposant. Der Interessant. Wieso gehe ich nur mit dir mit? Ich sterbe sicher. Aber wir sind auf Höhe 0. Perfekt. Moin! Nicht Freude. Eisen, Redstone, ja Mann. Redstone. Lava, ja. Wenn du Lava hinter mir spawnst. Spawnst vor allem, ja moin. Ah ja. Hoi. So nicht. Sind das deine Freunde? Nö. Schade. Gibt's da Dias? Frag doch am besten den Kevin. Alter, schon wieder nur noch 5 Minuten, was ist denn da los? Ach Mann, Alter. Schön nervig, hä? Ah! Oh! Oh, schön. Ah, Können wir irgendwie auf die andere Seite dort? Man könnte schwimmen. Ja, ich glaube, dann verrecke ich. Schade. Biel, Biel, Tschernobyl. Ah, Also, deswegen kann. Hast du deine sieben glaub, ich Finger gezählt? Ich glaube, ich kann Ich nicht. bin gerade in der Aufnahme, geh schon weg. Ja. Ja, jetzt. Alter. Au, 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 au. Da ist noch mehr Gold. Da ist noch mehr Gold. Oh. Ja, moin. Perfekt. Run, run. Hat er unbedingt Gold, nimmt er nicht alles mit. Oh, ich schwimme drauf. Ja, ich bin über Wasser. Was, du bist über Wasser? Hast du Luft? Ja. Ah, Luft. Perfekt. Ich kann Gang. Hilfe, Siro, ich komme. Oh, Alter. Ah, Komm ja. doch mal wieder runter. Ich weiß nicht, wo ich bin. Da kommen wir zu, da können sie uns nicht folgen. Clever. Ah, ist jetzt wirklich clever gewesen. Auf welcher Höhe bin ich? Am besten mit einem richtig mühsamen Stein. Cobblestone. Auf welcher Höhe bin ich? Ich kann nicht nachschauen, ich will nicht nachschauen. Ich wollte eben auch nicht nachschauen. Lapis! Lapis, Lazuli. Oh, nur noch Minute 56. Ja, Ende Folge eben nachschauen ist aber recht kritisch. Komm, ich schau kurz rein. Ah, jetzt bin ich eh schon auf Höhe 10. Du kannst Ich ziehe du auf kannst ja Höhe blurren. 9. Ja, ich weiß. Aber ich schiess mir an. Für die, die es ganz kurz wundergenommen hat, was ich jetzt gemacht habe, ich habe schon das Pop-Up-Fenster zutun von Opera. Richtige Scheiße, Alter. Und jetzt muss ich. Ah nein, jetzt hat sich gestartet, jetzt muss ich das noch schliessen. Wen juckt? Ober uns ist wieder Wasser. Schön. Hä? Schon wieder Lapis, Alter. What the fuck? Vorher haben wir Dias gehabt, jetzt haben sie gesagt, ihr werdet etwas Blaues, dann geben wir halt Lapis. Ihr wollt den blauen Stoff. Ja, so wird's gewesen sein. Ah. Oh, der freut. Das sind deine Freunde. Ah. Noch viel besser. Das ist schon wieder so ein AIDS. Was für AIDS? Hol dir die Dias, Alter. Was für AIDS? Was für Dias? Ich hol mir schon Dias, aber. Ah ja, perfekt. 30 Sekunden, wer kennt's? Nein. Nicht. Woher gehst du? Dias geholt. Ja. Ja. Also, das wär's einfach wieder gewesen mit der. Nur zwei Dias! Ich Oh, bin Minecraft enttäuscht. 2. Ah! Schau das nächste Mal wieder rein, wenn es wieder heisst. Ah! Oh, ja, ich würde auch sagen, tschüss. Ah! Nur zwei Dias, enttäuschend. Enttäuschend, Digga. Und ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss.